Da muss der Osterhof. Oh, ich bin schon. Jetzt müsst ihr kurz passieren, auf der Bühne müssen noch Leute kommen. Wenn Leute kommen, dann kann man das nicht so. Ja, willkommen bei der Wienerischen Kohenjade heute Abend im Spektakel. Leonard Cohen. Einer der erfolgreichsten Melancholiker auf diesem kleinen Planeten. Und in vielen Coverversionen unterwegs seine Lieder. Und diesen vielen Coverversionen fügen wir heute etliche noch hinzu. Einigen alten Freunden der Gruppe Reinhard Liebe und seine Leute werden sogar einige der Coverversionen schon bekannt sein. Irgendwo habe ich zwischendurch so witzige Kommentare gehört, und wenn man Liebe heißt, ist ja klar, dass man Korn singt. Und da geht es ja ausschließlich oder überwiegend um Liebeslieder dabei. Ich habe inzwischen auch eine Biografie von Leonard Cohen durchgeackert. Und da stellt sich heraus, dass es sowohl die legendäre Suzanne als auch die Marianne tatsächlich gibt und gegeben hat in seinem Leben. Und genau unter diesem Namen nämlich. Mir ist der Cohen auch sehr sympathisch, weil er immer wieder, besonders in seinen letzten Liedern, aber auch schon früher an, eine gewisse politische Haltung auch durchklingen lässt. Also deutlicher Pazifismus, etwas, was mir auch sehr nahe ist. Und in den letzten Liedern, die wir heute noch nicht bringen, die ich aber noch in Arbeit habe, geht es auch um Demokratie und um die Hintergründe von Kriegen. Und ganz tief in mein Herz verwurzelt hat sich der Leonard Cohen bei einem Auftritt, den der Leo und ich gemeinsam hatten, in Wien in der Arena. Also wir haben nicht gleichzeitig gesungen auf der Bühne, aber immerhin am gleichen Abend sind wir aufgetreten, am gleichen Ort. Und er hat sich halt auch mit so einer Bewegung wie der Arena solidarisiert. Ist damals auch nicht im Anzug erschienen. Offensichtlich hat er auch immer Frickwäsche im Gepäck, trotz seines Rufes als Anzugsmensch auf der Bühne. Mein Zugang zum Leonard Cohen war, dass ich mich von seinen Assoziationsfolgen ableiten lassen, beim Nachdichten, dass ich es ausdrücklich nicht übersetzen. Es gibt nur wenige tatsächlich übersetzte Stellen in meinen Cohen-Liedern. Das meiste sind Nachdichtungen, wo ich mich von der Stimmung infizieren habe lassen und von Bildern. Und eines der ganz legendären Lieder von Leonard ist auch Chelsea Hotel. Ich weiß nicht, wer von euch Cohen-Kenner ist, also es gibt dann gewisse berühmte Lieder, da müsste eigentlich für den, der Cohen schon kennt, sofort eine Melodie einrasten. Chelsea Hotel. Chelsea Hotel ist ein Lied, das auch laut Biografie sind anscheinend nicht nur Gerüchte, entstanden ist nach einer Begegnung mit der Janis Joplin. Und das Chelsea Hotel ist eine legendäre Alternativkulturabsteige in New York. Wo nicht nur der Leonard Cohen, sondern auch Leute wie Jean Baez und Bob Dylan kopuliert haben. Da ich selber noch nie in New York war und das Chelsea Hotel mir in dem Sinn kein Begriff ist, habe ich das in einem Rahmen verpflanzt, wo meine Fantasie hinreicht, und so heißt es bei uns das Gürtelhotel.
Ja. Ich sehe dich vor mir in den Gürtelhotel. Das war Stoßzeit, die Autos haben gestartet. Das Leintürchen ist über die Schuhrauber gehängt. Die Matratzen waren sichtbar verlottert. Der Tag hat sich ausgebrannt zwischen uns zwei mit seinem Fliesbabbelgesicht von der Straße. Deine Finger waren tapfer. Ich hab mich gefragt, hast du die Schrappen bei deinen Alten lassen? Du bist echt ausgestiegen, gell, es ist wahr. Was die Leute wollen, geht an dir vorbei. Du bist echt ausgestiegen und mir hast mir droht. Ich brauch dich nicht. Ich brauch dich nicht. Und die ganze Armand-Flipperei. Ich sehe dich vor mir in den Gürtel hat er. Der Portier hat dich gerührt von der Weiten. Du magst Männer, die haben was gleich schon anders gesagt. Aber für mich lass dich zu einer Ausnahme verleiten. Dein Otterkring ist gegen jede Vernunft. Und die Faust sind allein, lässt kein Feier. Drum haben wir die Köpfe ans feuchte Fleisch gelegt. So kommt uns die Freiheit nicht teuer. Du bist echt ausgestiegen, gell, es ist wahr. Was die Leute wollen, geht an dir vorbei. Du bist echt ausgestiegen und mir hast mir droht. Ich brauch dich nicht. Ich brauch dich nicht. Und die ganze Armand-Flipperei. Ich war nie verliebt in dich, wie dein Mann. Ich wollte ja nicht einmal was schenken. Ich sehe dich vor mir in den Gürtelhotel. Das ist alles. Ich tue nicht oft an dich denken. Kapelle vorstellen, bitte. Am Cello die Andrea Grasmuth. Reinhard Liebefans vertraut, Ernst Müller, der Ziehharmoniker. Aufgrund dessen, dass er in die Nähe von Maria Zell übersiedelt ist, jetzt auch unter dem Namen Gnaden Ernst bekannt. Das ist sicher passend. Und an der Gitarre Florian Liebe. Wer auch gewöhnt, dass er mit mir verwandt ist, hat völlig recht mit diesem Antwort. Ein Abschiedslied, ein typischer Ton. Denn Abschied ist, Abschied und Trennung sind ja durchgehende Themen in seinem Liedwerk. Im Original, hey, that's no way to say goodbye, also so sagt man da nicht für die Gott. Und da ist noch was Poetisches dazu eingefallen, also ich finde es selber poetisch, zumindest in aller Unbescheidenheit gesagt. Und zwar heißt bei uns das Lied, schau nicht, als wir danach reden. Das mit dem Abschied nehmen ist immer so
zwiespältige Sache. Selbst für den, der geht, ist es so, dass man dann oft das Gefühl hat, man muss den trösten, der zurückgeblieben ist. Und so geht es auch dem Korn im Originaltext. Und er ist sich seines Wertes bewusst, ist aber traurig, dass das, ich glaube, es war in dem Fall die Marianne, traurig war, dass er geht. Ja, fangen wir mal an, bevor ich noch weitere Worte verliere. Zum Frühstück war die Liebe warm, hat geschmeckt wie frisches, dunkles Brot. Dein Bett, das war für mich ein prima Standplatz in einem Rettungsboot. Ja, unsere Liebe, heute vier, nicht einzigartig, und ich spür, von Erdberg bis Nebraska haben sich die Leute schon Augen geschaut wie mir. Es bricht was zwischen uns, ich wünsch mir, dass das noch zum Flicken war. Schau nicht, es wird ein Nachtregen, weil so machst du das Gehen viel zu schwer. Ich such keine andere Frau, komm mit dir geht es so angenehm. Das Gefühl, wie sich dein Schritt auf mein reimt, ein Gedicht, das ich gut kenn. Was mir einander geben bleibt, schaut's auch so aus, als fliegt's fort. Wir erfahren im Wind, der einmal ausbrannt ist, der länger tut. Na, red man nicht von Liebe, was unsere Kerker lieber war. Schau nicht, als wir eine Nacht regen. So machst du das Gehen viel Sisters of Mercy ist ein Lied, wo es auch um die Gunst geht, der man als Mann nachrennt, die Gunst der Frauen nämlich. Und ich habe mich
drauf besonnen in diesem Lied bei der Nachdichtung. So diese Macho, diesen Macho-Gestus von einer Frau haben, einmal umzudrehen, und so heißt das Lied, die Frauen, die mich gehabt haben. Wobei es mich freut, die allererste von denen, meine erste Liebe sozusagen heute auch hier begrüßen zu dürfen. Ich sehe sie momentan nicht, weil sie im Finstern ist, aber ich war sehr gerührt, dass sie hier aufgetaucht ist. Also, die Frauen, die mich gehabt haben, das ist das auf dem Herzen. Die Frauen, die mich gehabt haben, die lassen mich nimmer im Stich. Sie leben in Büroklammern, Ehebett, Kochtopf und Strich. Dort erwarten sie, dass ich mich mit frischen Wunden verkriech. Dann stopfen sie mein Herz, dass es flummauter Flicken kaum sehe. Heut verlieren und auf der Erde schon kreien. Sie bulgen mir backelweiß, freundliche Wut für einmal. Eine Taschgeld zwecks Trost und Erinnerung, mein Genital. Gern pappern sie mich auf, na dabei sind sie gar nicht mehr scheu. Sie streicheln mir sanft meine Augen und die Augen fallen zu. Und Brust und sie singen, ich war einer Bur. Wenn ich auf den Tag vergiss, zeigen sie mir die Sonne in der Früh. Dann kommen mir die Schmerzen, wir Zeichen der Freiheit vor. Aber du legst jeden auf Eis, der der Hausordnung stört. So baust du eine Welt, in der keiner lebt, der nicht dir gehört. Muss ich gehen, soll ich bleiben? Ich stell mir, als hätte es nicht gehört. Das. Ich brauch die, sonst hätte ich mich gegen die gewehrt. Du glaubst, hinterm Brautverhau kannst dich verstecken vor dem Sturm. Aber der Haut hat's schon weggebracht. Gleich platzt dir dein Soll aus die Uhren. Und mit deiner Soll geht dir der Herrlichkeit dann auch noch verloren. Ich halte die Uhren zu, was anderes kann ich nicht tun. Die gannert mir wirklich ab.
weil ich, wenn ich warnen möchte, sonst lärm zum Anwarnen an. Und sie lassen es sich schmecken, wo sie einer waren, gar keine Frage. Dafür schauen sie mit Augen und pflücken was Sterner fürs Grau. Der Merian gewidmet waren. Etwa 2/3 und der Rest so sein. Und das, der Großteil seines Liebeslebens hat sich auf der Insel Hydra abgespielt. Und das Lied Winter Lady beginnt auch mit Traveling Lady. Das ist die Merian. An sich eine Norwegerin, die auf Hydra, das ein Schickimicki-Treff war zu der Zeit, das erst durch den Korn so zu etwas Mystischem geworden ist. Wir kommen später noch einmal auf Hydra zurück in einem anderen Lied, aber jetzt einmal das Lied, das bei mir, so wie die erste Zeile vom Korn, Traveling Lady, Reisende heißt. Wird er noch warm in meine Ohren? Die Nächte werden uns kälter. Keine Ewigkeit bleibt unser Zeit, na viel zu gach wird's älter. Ich wünsch, du darfst jetzt was sagen. Wenigstens mit den Augen. Ob du der Horror für mich bekannt bist, das trau ich mir gar nicht fragen. Ich weiß, du bist schon weit gereist, durch Abgründe und Höhen. Vom Männerleben hast erforscht, die Dschungel, Wüsten, Seen. Und so bist in dein Herz gelangt. Ich weiß, du hast das gern exotisch. Eine gastfreundliche Abwechslung zum Leben am Bürotisch. Ein Seemannslied, was ich nicht mag, erzählt von fremden Sternen. Die rufen seit der ersten Trunft, der See in irgendeiner Ferne. Darf ich die halten? Und womit? Meine Kochkunst ist entbehrlich. Eine Reisende wie du,
macht mich so unnötig begehrlich. Ich weiß, wenn ich das Bett heut mach, du wirst bis morgen bleiben. Und in den Schnee vom nächsten Jahr wirst du mir deine Botschaft schreiben. So lang Merwin kenne ich weit länger als die Biografie von Kohn. Das war auf seiner ersten LP drauf. Und aus der Zeile, dass er gerne ein Gypsy-Boy sein möchte und ihr aus der Hand lesen möchte, habe ich geschlossen, dass es sich um eine Zigeunerin handelt bei der Merwin. Ahnungslos, dass es eine blonde Norwegerin ist. Aber darauf konnte ich in meinem Text, in meiner Nachdichtung keine Rücksicht nehmen auf das Original. Das ist bei mir ein Lied mit dem Titel Ciao Zigeunerin. Ich habe mir da notiert bei dem Text, dass ich, was die politische Korrektheit betrifft, dazu anmerken wollte, dass das Lied, dass das Wort Zigeuner nicht wie eine Zeit lang behauptet wurde, von Zigeuner kommt, sondern von Zigüenia, auf Spanisch der Storch, also der Ziehvogel. Und mit diesem Hintergrund habe ich mich dann ohne Bedenken getraut, Zigeunerin einfach zu verwenden. Komm zu mir ans Fenster, schwarze Maus. Ich darf gern lesen in deiner Hand, weil dann kommt immer selber wieder ein Zigeuner vor. Und kommt aus deinem brennenden Land. Oh!
man so grausam allein. Eine extra feinen Stimme eben. Fessel mein Knöchel an deinen Stab. Konzerthaus auch live erlebt, nicht nur in der Arena. Und da hat er mit sehr lässiger Macho-Geste gesagt: "And now I'll sing you a song, you took many women to ride." Ich wollte nur nicht sagen, was jetzt kommt, damit ihr euch die Freude habt, das an der Einleitung zu erkennen. Das ist das Lied von Leonard Cohen sozusagen. Ihr Stimm ruft in dir drin, sie führt die Ober am Kanal, auf dem Bankerl an der Lenden, dort wo sonst die Sandler warten, dort sitzt sie als da zu warten. Gerade auf die und heute ein Apfel, frisch und süß unter den Nasen. Dabei lacht's wie Engel lachen, gern lass du dich von ihr fiedern, lass die Grenzen wegschwimmen, lass die Nacht an euch vorbeitreiben. Und die Ratzen, die kleinen Ohren, schauen euch zu. Und mit ihr welches gern ziehen, ziehen sogar mit verbundenen Augen. Ja, sie wird dir schon vertrauen, weil du kennst ja jede Kammer von ihrem Herz. Thank you.
Teutrand mit einem Ort und lange Federn. Wegen den sagen's zu einem Jesus. Jesus mit den langen Federn. Und das heißt so viel wie Trottel. Aber er denkt an die Geschichten von den Kreuz, die so geschwind aufgestellt sind. Wo hoch oben die Trottel hängen. Das verliebt sein in die Wunder. Doch seine Aussicht auf die Welt wird auf dem allerhöchsten Kreuz nicht besser werden. Und mit ihm möchtest gern ziehen, ziehen mit verbundenen Augen. Ja, ihm kommt das schon vertrauen, weil er kennt da jede Kammer von dein Herz. Der Engel nimmt die Hand und führt die Oma an die Wölbe. In ihrem Fetzenband vom Flohmarkt zatzt er, wo die Schnecken tanzen. Warm und freundlich rennt die Sonne auf die Sandhosen an der Lenden. Das Rumpflasch und das Lare schauen sie beim Liebesorakel. Kinder lachen, weil's auf die zagt. Und sie fladern für euch Rosen und die Sandhasen, die singen das gute alte Lied von Leonard Cohen. Und mit ihr welches mit Zirn ziehen, ziehen mit verbundenen Augen. Ja, du darfst dir schon vertrauen, weil sie kennt da jede Kammer von dein Herz. Thank you.
Irischer Whisky mit Pulverkaffee und Ginsengpulver. Wow! Es wird ein Schuss absolut Wodka. Was hast du denn heute noch so gehört? Sich. Noch dieses Lied Joan of Arc, der Unternehmer kommt, von dem ich naiverweise angenommen habe, er hätte dabei an die Jeanne d'Arc gedacht, an die legendäre Heilige und Herrführerin. In Wirklichkeit war es schon wieder mal die Susanne, an die er gedacht hat. Einseitig der Knabe. Aber ich habe sehr wohl an die Jeanne d'Arc dabei gedacht. Also natürlich weiß jeder, wer die Jeanne d'Arc war, 1412 bis 1431 gelebt. Ich habe mir das aus dem Lexikon rausgeschrieben. Führte die Franzosen im Kampf gegen Engländer, ließ Karl den VII. Von Frankreich in Royal Crémant, von den Burgundern gefangen und den Engländern ausgeliefert, als Hexe verbrannt. Und der Clou ist 1920 heilig gesprochen. Die Flammen, die verfolgen seit. Jeanne d'Arc reit durch die Dunkelheit. Kamond macht, dass ihr Rüstung streut. Kamond, der in der rauchigen Morgennacht auf sie heult. Sie sagt, ich hab vom Krieg genug. Ich möchte in mein Dorf gern zurück. Ein weißes Gewand, ein Hochzeitskleid, dass ich versteck meine Geilheit vor die Leid. Bin ich froh, dass ich dich so reden höre. Tag für Tag reite hinter dir her.
auf meine Chance. Bei mir gefällt. Eine Heldin. So alleinig. Und so kalt. Wer bist denn du, fragt's, und ist ganz weg. Wer taucht da auf aus Rauch und Dreck? Na, Feier bin ich, so sagt er, der Einsamkeit, der Stolz, die taugen wir sehr. Macht Feier, deine Adern gefrieren. Komm, halt mich, darfst mein Herzschlag spüren. So red's und kräut ins Zelt zu ihr. Und will sein Braut, sein einzig wahre Herr. Tief in sein brennendem Herz bewahrt, hat er den Staub von der Jeanne d'Arc bei der Hochzeit hoch über alle Leid hängt er die Asche von ihrem Hochzeitskleid. Famous Blue Raincoat. Habe ich wieder etwas heimatlichen, für mich heimatlichen Lokalkolorit hineingebracht. Höchstens in der Erdberg verpflanztes Lied. Und es kommen auch berühmte Erdberge drinnen vor, der Hans Moser zum Beispiel. Den Klärstil habe ich leider reinmäßig nicht untergebracht. Und es ist eines der
raren Lieder in der Popliteratur, die sich mit Dreiecksgeschichten auseinandersetzt. Das ist an sich ein Lied an den Ehemann der Frau, in die der Sänger an sich verliebt ist. Um das Ganze etwas zu komplizieren noch, ein Freund des Sängers und unglücklichen Liebhabers ist. Und vielleicht hätte man das eh aus dem Text erklärt, aber sicherheitshalber. Es kann ja sein, dass einige beziehungsmäßig eher naive Leute unter euch sind. Ich war. So, nach diesen sachdienlichen Hinweisen. Vierer in der Früh ist keine Zeit, wo man fortgeht. Ich lese gerade deinen Brief, du hättest gern, dass mir gut geht. Erdberg ist kalt, aber ich war gern daheim da. Die Mischung aus Moserhans und Mal und Brandon. Ich lande außer beim Fenster und ich schaue auf die Städten. Mein Leben verraucht, ich spül allweil die eine Kassetten. Es tut gut, im Beisel mir von mir zu hören. Du hast eh recht, ich quäl mich viel zu gern. Drum gib die Lachen nicht mir von ihren Haaren. Ich will vergessen, wie es war. Wie wir es jetzt letztes gesehen haben, hast gesagt, ich wär heute alt. Mein lilanes Kapperl, was jeder kennt hat, zerfällt bald. Am Südbahnhof warte, dass mir eine mitnimmt. Aber der Rauch verrinnt, ohne dass die Sehnsucht fortschwimmt. Die Frau, die mein Traum war, gehört dir. Naja, euch geht's gut. Meine Kinder hat's ausgespuckt. Wie Kirschkern und Blut. Jetzt komm ich, a Rosen zwischen die Zähne. Ein gefladertes Birkel enthält. Und sie ist nicht daheim. Schönen Gruß lasst's mir sagen. Was kann ich noch melden? Mein Bruder, mein Henker, er geht mir schon lange aus, der Schmähe. Ich merk, dass du abgehst. Ich mag dir nicht besser. Ich bin froh, dass ich dich noch verstehe. Wenn ich wieder vorbeischau, bei dir und bei ihr, wenn die Kinder schon schlafen und ich ihr Freiheit gespür. Danke, dass du mein wundes Herz zudeckt hast. Früher hab ich gemeint, zudecken bringt nichts. Aber jetzt ist mein Trost. Es tut gut, im Beisel mir von mir zu hören. Du hast eh recht, ich quäl mich viel zu gern. Drum gib die Lappen nicht mir von mir daheim. Ich will vergessen, wie es war. Was weiß ich, wie es war.
Autoren, die über den Leonard Cohen schreiben, wird häufig auf seinen Ursprung aus einer jüdischen Familie Bezug genommen und den angeblich daraus resultierenden vielen alttestamentarischen Metaphern. Und ich habe nur ganz wenige davon in seinen Texten gefunden. Und da gibt es aber ein Lied, das sich mit einem alttestamentarischen Thema befasst, aber weit jenseits der Metapher, beziehungsweise ist das eine Metapher, ich spare mal drüber, das ist die Story of Isaac, die Geschichte von Abraham und Isaac. Die Tür geht auf ganz leise. Mein Vater kommt einer. 9 Jahre bin ich alt. Er steht da wie ein Riese. Die blauen Augen funkeln. Seine Stimme ist so kalt. Er sagt, da war ein Engel und du warst, ich stehe zum Glauben, was ich tue, hat Gott gewollt. Wir sind auf in die Berge, ich bin gerannt neben seine Schritte und sein Hocken, die war aus Gold. Der See ist wie ein Spiegel, wo wir stehen bleiben auf einem Wein. Die Flaschen hat er Daumen, ganz tief und geht's in Scherben. Seine Hand liegt auf der Leine. Mir ist vorgekommen, ein Adler war da. Vielleicht waren's Geier, drauf gib ich nicht mehr Wort. Und fordern seine Hand zittert. Ein Blick über seine Schulter, er weiß, ich renne nicht fort. Jetzt baut eure Altäre und opfert eure Kinder. Hört auf, es gibt keinen Sinn. Kriegshetzer sind nicht Engel. Kein Gott hat Rüstungsaktien, kein Blut bringt dem Gewinn. Und ist es die Herren spült's, mit Schlachtbeil stumpf und blutig, und schicken wollt's in Tod. Es hat's nie einmal durchgegeben, wenn euch ein Vater die Hand hebt. Es kennt's kein Wort vom Gott. Und sagst du zu mir, Bruder, verzeih mir, wenn ich nachfrag, für wen sein Geschäft du rätst. Wird alles zu Staub und Ruhe. Entschuldigung, das ist noch die letzte Strophe noch. Okay. Bis ich den Text gefunden habe. Und sagst du zu mir, Bruder, verzeih mir, wenn ich nachfrag, für wen sein Geschäft du rätst. Wird alles zu Staub und Ruß, bring ich dich um, wann ich muss, ich hilf dir auch, wenn's geht. Wird alles zu Staub und Ruß, bring ich dich um, wann ich muss, ich hilf dir auch, wenn's geht. Habt's Mitleid mit der Uniform, in Krieg und Frieden, Gott erbarm, dass der uns so gut steht.
wieder eines der ganz berühmten Kornlieder. Und zwar war das auch das erste gleichzeitig, das mich zum Nachdichten animiert hat. Hauptsächlich wegen der Zeile I've tried in my way to be free. Ja. Wobei, glaube ich, der Übertitel des Abends ist Wir ein Schwarm und der Geier. Ich bin erst im Nachhinein darauf gekommen, dass ich mich ein paar Mal beim Nachdichten nicht so sehr durch den Sinn oder durch die Worte von Kohler leiten lassen, sondern manchmal einfach durch den Reim. So auch im Fall von Wir ein Schwarm und der Geier. Wir dann ein Wanger. Wir ein Schwalm und ein Geier, wir ein Märtyrer in sein Feier, hab ich Freiheit verlangt von mir. Wir im Schlosspark der Pfau, wir ein Mönch mit dem Bild von der Frau, hab ich gespart auf der einen Nacht mit dir. Und wenn du sagst, ich war ungut, wart bitte, irgendwann geht die Erinnerung fort. Ich weiß nicht zu dir und außerdem nur nebenbei. Wie die Jungfrau im Wald, wie der Feldmarschall, wenn er fällt, hab ich keinen erlaubt, dass er mich wirklich berührt. Doch ich schwöre bei den Wirt und bei allen, was mein Untergang wird, dass jeder Weg, den ich gehe, zu dir führt. Ein Bettler auf seiner Gruppe, den höre ich schreien. Du musst allemal nur schön bescheiden bleiben. Und die schöne Frau im Haus nur daneben, sie ruft, es muss im Leben mehr wie alles geht. Ja, wir ein Schwalm und der Geier, wie der Märtyrer in sein Feier, hab ich Freiheit verlangt. Nicht ganz penibel anschauen, das ist völlig.
wieder eines, das von der Insel Hydra inspiriert ist, wo im Original das karge Häuschen auf der Insel, also das griechische Häuschen mit den berühmten blauen Fenstern und sogar zweistöckig dürfte es in seinem Fall gewesen sein. Weil da irgendwo oben schlaft die Marianne und er wartet, ob sie nicht doch runterkommt. Weil er findet, dass die Nacht sehr, sehr vielversprechend ist. Tonight will be fine. Ready, guys? 3, 4! Am Tage wie heute trab ich nach in mein Leben. Wir haben geschworen, unsere Liebe, das soll es auch mal geben. Du bist zu den gestanden, ich wollte mich weggehen. Jetzt hab ich keine Kraft zum Lampen mehr, muss unter uns stehen. Doch ich häng deine Hand und dein Mund, will ich mir sagen. Heute Nacht kann was sein, kann was sein, kann was sein. Vierer. Ein Zimmer, ein Kugel, das Häusl am Gang. Ein Loch, warm und freundlich, wo ich mich vom Tag davon. Mein Haus ist noch solid gebaut, denn kein Sturm wird mir bang. Ich warte auf deine Schritte und die Zeit wird mir nicht lang. Und ich häng deine Hand und dein Mund über Song. Heute Nacht haben wir's fein, haben wir's fein, haben wir's fein. Am Tag wie heute steigt so sehr ein Wäsch für mich. Nackert ist sie samt und sein, wenn die Liebe das so will. Und sie bewegt sich wie eine Löwin, ohne jede Gschammerie. Wie ich an sie denken müssen, wie ich gern denken an sie. Weil ich kenn ihre Hand und ihr Mund über Song. Die Männer, die was in dir waren, die braucht man nicht mehr zählen. Der reizt jetzt ganz offenbar, man kann ihn nicht verföhnen. Ich brauch den eigenen Saft, aber ich will mich nicht mehr quälen. Dass nix mehr von mir wissen magst, das kannst du ruhig erzählen. Doch ich kenn deine Augen und dein Mund, will mir sagen. Heute Nacht haben wir's fein, haben wir's fein. Und ich häng deine Hand und dein Mund über Song. Heute Nacht haben wir's fein, haben wir's fein, haben wir's fein. Vier Hydra im Erzberger Gemeindebau gegangen, wie ihr gemerkt habt. Und wir haben uns gedacht, an sich ist, heute Nacht haben wir es fein, ein sehr schönes Lied für den allgemeinen Ausklang und verabschieden uns damit. Also Andrea Grasmuth am Cello. Mühl. Und Florian, wenn ich kurz erzbergerisch sein darf, mein Bur.
immer noch ein Heimatlied, das wir allerdings nicht besonders gut geprobt haben, sage ich dazu. Also entweder lasst es den Abend mit dem schwungvollen ausklingen oder wir batzen ihn noch mit einem. Ja, da gibt es dieses Lied Gypsy Wife auf der weniger bekannten LP Recent Songs von Leonard Cohen. Und als leidgeprüfter Wiener Liebhaber habe ich daraus keine Zigeunerfrau gemacht, sondern eine Trauerfrau. Das sollte ein Amol sein, nur zu reden. Wo zigeinert mein Bruder Frau mein Amt? Die Leute erzählen arge Geschichten, doch die Leute erzählen allerhand. Wer ist der Typ, den's anschleppt auf dem grauen Tanzparkett? Was spüßen ihre Finger an sein Grauen? Ist sie fett? Wo zigeinert mein Bruder Frau, Mann? Wo zigeinert mein Bruder Frau, Mann? Blitzen wir Silber durch den Rauch vom Hurenkaffee. Wen werden sie heute aufgeschlitzt vortragen, wann mit Blaulicht kommt die Hähe? Ein Hocker, ein paar Tabs und ziemlich viele Cola rum. Die Medizin bringt noch das letzte Gespenst der Liebe um. Ja, wo zigeinert mein Bruder Frau, mein Amt? Wo zigeinert mein Bruder Frau, mein Amt? Die Tage, die gehen ja noch, doch die Rechte, die werden endlos lang. Ich lass dir gern deine Freiheit, doch deine Freiheit macht mich krank. Du schwimmst in Trier Neonlicht, das macht uns beide wirt. Hab ich verlernt, das Leben, ich kenn nur noch das eine Lied. Wo zigeinert mein Bruder Frau, mein Amt? Wo zigeinert mein Bruder Frau, mein Amt? Thank you.
Leute aufzuzählen, die mir lieb sind und heute Abend gekommen sind, wo ich mich besonders gefreut habe, dass sie da sind. Das war eigentlich fast das komplette Publikum. Also ich müsste ein paar rausgreifen, die ich nicht kenne und die mir nicht so lieb sind. Die kenne ich wieder nicht. Gut. Ich möchte an der Stelle noch anmerken, dass ich vor 4 Jahren einen Schlaganfall gehabt habe und eigentlich 1 Jahr lang überhaupt keine Stimme mehr gehabt habe. Und möchte meinen Dank an dieser Stelle auch an die Marie-Therese Escribano, die mir mit mir viel Stimmübungen gemacht hat, richten und die mich auch so weit aufgepäppelt hat, dass ich einigermaßen wieder so ein Sprechgesang liefern kann. Yay! Ja, danke, ich werde sie ausrichten. Gesingt nochmal das Letzte, das, was ursprünglich Letzte nochmal gedacht war. Heute Nacht haben wir es fertig. Bitte, bitte. Die gottverlassenen Helden? Die gibt es an sich auch, das stimmt schon, aber die haben wir nicht, überhaupt nicht gebraucht. Das ist die Frau der Frau, aber wenigstens 2 mit durchgeschmissen. Na gut. Na, dann haben wir's fein. Die kann es höchstens vorlesen, die gottverlassenen Helden. Dann haben wir es lieber fein. Dann haben wir es lieber fein. Nichtsdestotrotz greife ich noch einmal nach dem Text. Und noch einmal gestrampft. Ja, wo ich könnte wirklich keine Ahnung, wie er wohl spielt. Warum nicht? Ich kann doch nur gewinnen. Nehmen wir an. Das kommt off record. 3, 4. Und was für eine Tonart spitze denn das? Dustav. Ja, Dustav. Baby Dustav. Baby Dustav. 3, 4. Oh! Hey! Am Tage wie heute gab ich nach in mein Leben. Wir haben geschworen, unsere Liebe, die soll es allweil geben. Du bist zu dem gestanden, ich wollte mich weggehen. Jetzt hab ich keine Kraft zum Landen mehr und muss im Rund schweben. Ich hätte gehen, deine Augen und dein Mund, hör mal sagen, heute Nacht. Ein Zimmer, ein Kuchen, das Eisel am Gang. Ein Loch warm und freundlich, wo ich mich vom Tag erfang. Mein Haus ist noch solid gebaut, bei keinem Sturm wird mir bang. Ich warte auf deine Schritte und die Zeit wird mir nicht lang. Und ich geh in deine Hand und dein Mund will was sagen. Heute Nacht. Am Tage wie heute steigt sie aus ihrer Wäsche für mich. Mankert ist sie Samt und Seid, weil die Liebe mir so will. Und sie bewegt sich wie eine Löwin, ohne jede Geschammerie. Wie ich an sie denken müssen, würde ich gern denken an sie. Weil ich kenn ihre Augen und ihr Mund, ich will nur sagen, heute Nacht. Die Männer, die was in dir waren, die braucht man nicht mehr erzählen. Der Reiz, der ist ganz offenbar, man kann ihn nicht verfehlen. Ich brauche den eigenen Saft, aber ich will mich nicht mehr quälen. Dass du nichts mehr von mir wissen magst, das kannst du mir ruhig erzählen. Doch ich geh in deine Augen und dein Mund, will ich mir sagen, heute Nacht. Doch ich kenn deine Augen
Am Abend sagt seine Lieblingsfrau, kommt so ein stolzer Krieger. Der Soliman sagt, willst du mich rollen? Ich bin ja nicht der Sieger. Schau wie so aus, na, das war schön, aber hurt kein Schmäh. Leider bin ich hier von ganz was anderem, nämlich vom Wandern durch den Wienerwald. Meine Knie sind wackert von dem Rennen, die Scheiße am Rennen. Ich triff auf den Kratoch Wien, der sagt mir Hallo Glatzen. Brauchst mir nichts zu erzählen, du Schwein, du weißt mir die Katzen. Mir schlag ich ein bisschen auszuzelt und eine leicht nervöse. Wenn die alte die Wurst hat, warst du wieder böse. Ich sag ihm, das war schön, aber hochgeladen. Leider bin ich von uns zusammen, weil der Chef mich geschimpft hat, bin ich fortgeblieben von der Haken. Jetzt will ich keine Arbeit nicht und mein Hals bleibt trocken. Gestern sagt der Schnurrer zu mir, er ist Leutnant Frieder. Ich sehe, dass du wieder Haken gibst an deine müden Glieder. Ich sag ihm, das war schön, aber hoch kein Schmäh. Leider bin ich hier von ganz was anderem, den Brief vom Wandern durch den Wienerwald. Jetzt kommt noch die politische Strophe. Echt? Ja. Seit 20 Jahren. Das ist der Feuer, der uns muss. Gibt's halt eine Demonstration von meinen Genossen. Ein Stab kommt aus, ein guter Bursch, so könnte ich immer reinplatz. Wie mir mein alter Sicht noch fragt, ob es mir das nicht im Einsatz. Ich sag ihr, das war schön, aber nur das war schön. Ihr wird gräuen, wenn man nichts aus hat, zahlt. Vergiss es. Angemerkt, dass die Melodie des letzten Liedes nicht von Korn war. Übrigens auch der Text nicht. Ja, vielleicht nicht, dass wir sagen, dass der Leonard Korn eine wienerische Urgroßmutter hat. Aus dem Text Reinhard Liebe. Und jetzt noch für die Eltern, Herrn ist groß.
Das ist groß. Das ist groß. Das ist groß. Das bringst du nämlich nicht um. Ich denke jetzt schon, dass wir das ausgehen jetzt. Ja. Das nächste Mal. Genau. Das eine ist, ich werde ziemlich sicher wieder mit der Gruppe, mit dem original alten Programm von Reinhard Wieler und seine Leute auftreten. Bravo. Ich hoffe auch wieder mit dem Traum. Und meine Spezialität in den letzten zwei Jahren sind Stegreifgeschichten. Und ich werde jetzt einen Zettel suchen. Wenn ich hier rumgehen lasse und ihr schreibt auf die Rückseite, also nicht nur, wo das Programm von heute Abend draufsteht, ihr schreibt auf die Rückseite, weil ihr verständigt werden wollt, Namen und Telefonnummer oder die E-Mail-Adresse drauf. Ja. Außer die, die noch nicht klar ist, das ist schon. Für den Blue Whoopi. Was?